Herzlich willkommen, sehr geehrte Damen und Herren, zum nächsten Schulungsvideo zum Thema des Tradens auf Wettbörsen. Heute mit dem Fachbegriff, was ist ein Greenbook? Und mein Name ist Daniel Winterholzinger von der Sports Betting Academy, der größten deutschsprachigen Bildungsplattform für das Thema des professionellen Sportwettens. Und Sie werden jetzt da einen Teilbereich sehen, einen Auszug sehen aus dem Live-Coaching-Programm von der Sports Betting Academy, wo wir eben jeden Sonntag 6 Stunden lang zusammen traden und eben viele Teilnehmer das gerade lernen, wie das funktioniert. Und heute mit diesem Themenbegriff, was ist eigentlich ein Greenbook? Und dazu habe ich auch ein Fallbeispiel für Sie vorbereitet. Beginnen wir mal mit der Definition von einem Greenbook. Im Endeffekt bedeutet das nichts anderes, wir schließen einen Trade und verteilen unsere Gewinne gleichmäßig auf alle Ausgänge. Wir müssen verstehen, dass wir auf Wettbörsen Quoten handeln. Das ist ein Riesenvorteil gegenüber dem klassischen Sportwetten. Im klassischen Sportwetten gehen wir eine Wette ein und warten, bis diese abgeschlossen ist, also bis dieses Ergebnis eintritt. Beim Traden auf Wettbörsen haben wir die Möglichkeit, jederzeit zum Beispiel unsere Trades auch wieder zu verlassen. Das heißt, auch Gewinne zum Beispiel schon früher zu realisieren oder Teilbereiche von Gewinnen zu realisieren und wir nicht auf das Ende von einem Spiel hier abwarten müssen. Und genau das ist jetzt da hier die erste Aufgabenstellung, dass wir hier einen Teilbereich von einer Quote mit dieser Handlung hier zu unseren Vorteilen nutzen können. Somit haben wir hier 2 Handlungsschritte, die wir durchführen müssen bei einem Greenbook. Wir eröffnen einen Trade zu einer bestimmten Quote und später im Verlauf eines Spiels oder auch vorm Spielstand können Quotenbewegungen stattfinden, schließen wir wieder unseren Trade zu einem anderen Preis. Und dazu habe ich jetzt da hier folgendes Fallbeispiel vorbereitet für ein sogenanntes Greenbook. Und zwar hier beim Spiel Südkorea gegen Portugal bei der WM 2022 werden wir uns das anhand vom unter 2,5 Tore Markt ansehen. Das kann man natürlich auf alle anderen Märkte genauso übertragen, aber eben für dieses Übungsbeispiel nehme ich diesen Markt zur Hand. Dazu müssen wir auch verstehen, wohin bewegt sich eine Quote und warum tut sie dies? Ja, wenn wir jetzt zum Beispiel das unter 2,5 Tore mal heranziehen, hat diese eine Quote von 1,92 als Startquote. Und wenn wir jetzt der Meinung sind, dass diese Quote niedriger wird, ja, das heißt, dass das wahrscheinlicher wird, dann müssen wir zuerst eine sogenannte Back-Wette platzieren, also für diese Situation die erste Wette hier platzieren. Und in diesem Übungsbeispiel behaupten wir, dass die Quote von 1,92 fallen wird, das heißt, es passiert zum Beispiel kein Tor. Und wenn die Quote eben 1,25 erreicht wurde, wollen wir unseren Trade wieder schließen, aber so, dass es danach völlig irrelevant ist, wie das Spiel jetzt noch ausgeht, so dass wir den gleichen Gewinn in beiden Fällen haben. Und dazu wurde für dieses Übungsbeispiel ein Risiko von 100 Euro hier definiert. Und wenn wir jetzt im ersten Schritt brauchen Sie den Rechner, den Trading-Rechner von der Sports Betting Academy, der wie folgt ausschaut, wo Sie dann hier im ersten Schritt diese Information eintragen. Sie wählen hier oben aus Back, dann die Quote 1,92 und auf der rechten Seite definieren Sie den Einsatz von 100. Dann sehen Sie hier unten schon, wie die Ist-Situation danach aussehen wird. Das heißt, auf der Back-Seite werden wir dann ein Plus stehen haben und auf der Lay-Seite werden wir dann ein Minus stehen haben. Ich werde Ihnen das gleich zeigen, was damit gemeint ist. Wenn wir jetzt da auf den zweiten Schritt gehen, müssen Sie nun auf die Wettbörse wechseln und auf der Wettbörse können Sie das dann hier wie folgt dann platzieren. Das heißt, wenn ich jetzt da hier beim unter 2,5 Tore auf die blaue Quote draufklicke, dann platziere ich eine sogenannte Back-Wette. Das heißt, ich setze für diese Situation, dass es eben unter 2,5 Tore ausgeht. Und wenn ich jetzt zum Beispiel hier beim Stake 100 eingebe, dann sehen Sie jetzt da, dass ich beim unter 2,5, also auf der Back-Seite, jetzt 89,24 stehen habe. Und auf der Lay-Seite, das heißt, wenn es eben nicht unter 2,5 Tore ausgeht, also über 2,5 Tore ausgeht, verliere ich eben 100 Euro. Das ist eben noch das klassische Sportwetten, so wie Sie es vielleicht auch von Ihrem Wettanbieter kennen. Und im nächsten Schritt geht es jetzt aber darum, dass wir zum Beispiel auch im Spiel zum Beispiel
diesen Trade wieder schließen können und wir eben nicht bis zum Ende von diesem Spiel warten müssen, um hier Profite zu generieren. Und jetzt muss man halt auch verstehen, dass diese Quote 1,92, solange eben kein Tor fällt, die wird immer niedriger werden. Das heißt, die wird hier runterwandern Richtung 1,01, solange eben hier kein Tor fallen sollte. Und dann sehen wir auch hier beim dritten Schritt, dass wir jetzt da im nächsten Schritt uns ausrechnen lassen müssen, ja, wie viel muss ich denn hier bei der Quote 1,25 Lane, also dagegen setzen, damit ich eben ein sogenanntes Greenbook erstellen kann. Und das sieht man dann hier im Rechner wie folgt. Das heißt, Sie geben hier unten dann ein 1,25 hier auf Lay und dann wird hier automatisch, wenn Sie hier ausgewählt haben, dann Greenbook, wird hier automatisch eine Berechnung durchgeführt, wo Sie dann hier sehen, dass Sie 153,60 € jetzt dagegen das unter 2,5 Tore setzen müssen. Und danach, wenn eben diese Handlung durchgeführt wurde, ist es irrelevant, ob das jetzt noch über 2,5 Tore ausgeht, unter 2,5 Tore ausgeht. Sie werden hier in allen Fällen 51,99 € mit nach Hause nehmen und genau dieser Handlungsschritt, dass das dann so ausgeglichen ist, den bezeichnet man dann in der Fachsprache als sogenanntes Greenbook. Das heißt, im vierten Schritt gehen wir jetzt wiederum auf die Wettbörse und wenn wir jetzt da hier diese Lay-Quote anklicken, wo es dann noch 1,94 steht, das heißt, hier können wir mal draufklicken grundsätzlich und dann können wir hier, Sie sehen das hier unten, dann kann ich eben auch hier mit diesen Pfeiltasten zum Beispiel die Quote 1,25 eingeben, dann den Wert 153,60 € und wenn ich jetzt da diese Wette platziere, muss ich warten, bis eben diese Quote runtergegangen ist bis 1,25. Wenn das passiert, dann werden wir dieses Bild hier herüben haben. Das heißt, ich habe hier dann, egal wie es jetzt ausgeht, 51,99 € Profit, sowohl beim unter 2,5 als auch beim über 2,5. Und genau diese zwei Handlungsschritte führen eben dazu, dass Sie ein sogenanntes Greenbook erstellen können. Wenn wir uns jetzt auch ein bisschen das Risiko anschauen von dieser Strategie, auch das ist hier zu erwähnen, es besteht eben das Risiko, dass die Quote 1,25 nicht erreicht wird, weil zuvor 3 Tore gefallen sind. Und im Endeffekt haben wir eben, wenn wir diese Herangehensweise machen wollen, 3 Anläufe, dass die Quote 1,25 erreicht wird. Der erste Anlauf ist, es fällt zum Beispiel kein Tor. Das dauert dann in etwa bis, jetzt in dem Fall, in etwa bis zur Halbzeitpause, bis die Quote von 1,92 zum Beispiel runtergegangen ist auf 1,25. Der zweite Anlauf, was möglich wäre, ist, wenn es ein Tor gefallen ist, dann muss ich noch länger warten, bis die Quote 1,25 erreicht wurde. Oder der dritte Anlauf, dass die Quote 1,25 erreicht werden kann, ist, wenn zum Beispiel 2 Tore gefallen sind, dann dauert es halt schon relativ lange, also nahezu bis zum Spielende, dass ich eben hier aus diesem Trade dann mit einem Greenbook rauskomme. Es sind dazwischen aber 3 Tore gefallen, also in der Bewegung von 1,92 auf 1,25. Wenn da 3 Tore fallen, dann habe ich natürlich hier, wenn ich kein sogenanntes Redbook erstelle, was ein anderes Video dann wieder ist, eben das Risiko, dass ich hier 100 € damit verlieren kann. Wenn Sie das weiter im Detail lernen möchten, wie das Traden auf der Börse funktioniert, auch andere Techniken dazu kennenlernen wollen, dann lade ich Sie ein, dass Sie sich einen Infocall mit mir persönlich buchen, wo ich Ihnen dann noch weitere Möglichkeiten zeigen kann, was es eben hier in der Sports Betting Academy im Zusammenhang mit dem Traden auf Wettbörsen gibt. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Ich wünsche Ihnen jetzt da maximalen Erfolg mit Ihren Trading-Aktivitäten auf Wettbörsen. Alles Gute und bis zum nächsten Video.